Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Nicht nur vom Brot lebt der Mensch, sondern von jedem Wort aus Gottes Mund. Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sah die Menge, die am anderen Ufer des Sees geblieben war, dass nur noch ein Boot dort lag. Und sie erfuhren, dass Jesus nicht mit seinen Jüngern ins Boot gestiegen war, sondern dass die Jünger allein abgefahren waren. Von Tiberias her kamen andere Boote in die Nähe des Ortes, wo sie nach dem Dankgebet des Herrn das Brot gegessen hatten. Als die Leute sahen, dass weder Jesus noch seine Jünger dort waren, stiegen sie in die Boote, fuhren nach Kapharnaum und suchten Jesus. Als sie ihn am anderen Ufer des Sees fanden, fragten sie ihn: Rabbi, wann bist du hierher gekommen? Jesus antwortete ihnen: Amen, Amen, ich sage euch, ihr sucht mich nicht, weil ihr Zeichen gesehen habt, sondern weil ihr von den Broten gegessen habt und satt geworden seid. Müht euch nicht ab für die Speise, die verdirbt, sondern für die Speise, die für das ewige Leben bleibt und die der Menschensohn euch geben wird. Denn ihn hat Gott, der Vater, mit seinem Siegel beglaubigt. Da fragten sie: Was müssen wir tun, um die Werke Gottes zu vollbringen? Jesus antwortete ihnen: Das ist das Werk Gottes, dass ihr an den glaubt, den er gesandt hat. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Sie haben gesagt: Rabbi, wann bist du hierher gekommen? Sie fragen nicht Jesus: Was willst du uns damit zeigen? Sie wollen nicht Jesus verstehen, dem Innersten seines Herzens auf die Spur kommen. Sie wollen ihn unter ihre Kontrolle bringen. Er wird zu einem Machtmittel, das man gebraucht, missbraucht, das man aber auf keinen Fall wirklich verstehen möchte. Jesus ist der Wunderwirker in ihren Augen, der Brot vermehren kann und der sicher auch mit irgendeiner Machttat die Römer aus dem Land werfen wird. Und wir sind die grauen Eminenzen im Hintergrund, die die Fäden in den Händen halten. So funktioniert auch Kirchenpolitik. Es ist kein Hinhören mehr auf den Herrn. Man instrumentalisiert. Es geht um die eigene Macht, um die eigene Politik. Jesus wird zum Mittel zum Zweck. Und das eigentliche Geheimnis des Glaubens spielt dann keine Rolle mehr. Wenn Jesus sagt: Müht euch nicht ab für die Speise, die verdirbt, sondern für die Speise, die für das ewige Leben bleibt. Und dass es darum geht,
Das Werk Gottes ist es, dass ihr an den glaubt, den er gesandt hat. Es geht darum, dass wir wirklich uns auf Jesus einlassen. Er schenkt sich uns in der heiligen Eucharistie. Schweigend ist er da, in seiner ganzen Heiligkeit. Erst wenn der Mensch wirklich vor ihm schweigend ist, das heißt, nicht nur im Moment nichts redet, sondern dass seine ganzen Absichten, Pläne, Vorstellungen zum Erliegen kommen. Dass er wirklich Jesus als das Brot des Lebens empfängt, als das Brot auch seines Lebens, dass er sagt, Jesus, du bist mein Leben. Und nur in dir finde ich wirklich das Leben in Fülle. Dann instrumentalisiert man Jesus nicht mehr. Dann lässt man sich von ihm führen und einsetzen. Jesus instrumentalisiert uns nicht, denn Jesus betrachtet uns nicht als seine Instrumente, die er seelenlos gebraucht, sondern wir sind von ihm geliebt. Er liebt unsere Seelen und er möchte uns als seine Kinder teilnehmen lassen in seinem Werk der Liebe. Aber diese innere Verbundenheit mit Jesus, die müssen wir auch suchen. Deshalb schenkt sich Jesus uns nicht in einem Wort der Verkündigung, nicht in Emotionen, sondern er schenkt sich im schweigenden Wort. Wo er schweigt, im schweigenden Brot, wo er schweigt, um uns zum Schweigen zu bringen, damit wir in unserem Schweigen sein Wort erst vernehmen können. Und erst aus diesem Schweigen der Eucharistie heraus werden wir auch sein Wort in der Heiligen Schrift vernehmen können. Sonst ist es in uns viel zu laut, gibt es viel zu viele eigene Gedanken und Gefühle, die alles verfälschen und auf falsche Wege bringen, was wir in der Bibel lesen. Erst wenn wir wirklich verstehen, vor ihm zu schweigen, dann können wir wahrhaft an den glauben, den der Vater gesandt hat. Und können auch wahrhaft dieses Geheimnis beginnen zu erfassen und in dieses Geheimnis einbringen. Und hier beginnt der Weg als Christ, dass wir erfasst sind von diesem Geheimnis Jesu Christi, das sich uns schenkt. Wenn wir den heiligen Leib des Herrn empfangen, dann ist es eigentlich nicht so sehr, dass Jesus in uns aufgeht, sondern dass wir in ihm aufgehen und wir Teil seines Geheimnisses hier auf Erden werden. Amen.